Hallo Gaming TV. Ja, Livestream wieder mal angesagt. FIFA 19 Ultimate Team. Ich sehe es aber nicht alleine. Ich bin nie alleine, aber das mal. Nie mache ich mir Livestream, der Livestream war Hallige. Also, das ist auch er, der zuschaut. Ich stelle noch meinen Butch. Ja, also die Oma und ich haben uns über App kennengelernt, eigentlich war es eine Dating-App. Nicht? Okay, es ist keine Dating-App. Schon drei Zuschauer, was ist los? Der Livestream geht gar nicht mehr, es geht eine Minute, drei Zuschauer, ist ja klar, das gibt's nie. Aber ja, es ist keine Dating-App, okay, alles easy. Also wir haben uns über App kennengelernt, die App wird da natürlich nicht genannt, also es ist kein Product Placement, keine Angst, mit 135 Abonnenten kannst du noch nicht Product Placement machen. Habe geändert. Hallo Jans, Gaming World. Hallo, habe geändert. Gut, ich weiß, was du meinst. Ja, und wir spielen einfach heute mal gegeneinander und dann hast du Lust, nachher noch miteinander Cop Season spielen. Was? Okay. Ja, wir sehen's, hä? Alles easy. Und sonst, wenn er dann auch mit dem Cousin spielt, können wir sonst auch Division Rival spielen. Oder wer weiß, vielleicht. Ja. Fangt ja heute Karriere-Livestream, könnte man eigentlich auch noch dann einen separaten Livestream machen oder auch nicht. Dazu aber dann später mehr. Also alles easy, Lemon squeezy und chillen. Ich lade dich grad ein. Ja, ich lade dich grad ein. Ich lade dich grad ein. Ich muss noch schnell meine Spieler wechseln, die, die eben gesperrt gewesen sind, wieder rein tun. Ja, das wär. Wieso hat der immer noch eine rote Karte? Ah, ich bin so blöd. Die müssen ja auf der Satzbank sein, oder? Okay. Alles klar, ich bin einfach nur blöd, ey. Ich spiele ja FIFA nicht seit etwa 5 Jahren und sollte das eigentlich wissen. Nein. Nö, überhaupt nicht. Leute, ich bin neu. Habt Verständnis. Nein, ich spiele wirklich FIFA seit 5 Jahren und sollte das eigentlich wissen. Also, dann tun wir nochmal schnell ein Spiel quitten, also Team gegen Woche. Also da habe ich unnötig quitten gefahren. Verlieren habe ein paar Münzen dadurch, also 150 Münzen habe ich jetzt dadurch verloren. Ich habe halt nur 5000. Aber ja, das ist halt, wenn man halt sozusagen blöd ist, muss man halt auch dafür zahlen. Aber ja, alles easy, alles easy. So 50. Spielen schnell. Was Aufstellung bearbeiten? Diese Aufstellung bearbeiten? Nein. Ah, die müssen auf der Auswechselbank sein. Oder auf der Reservebank. Nein, auf der Reserve, hä? Oma. Oma? Ja, hallo? Ja, habe ich dich eben jetzt grad gefragt, ob ich das muss machen. Ah, da ist nochmal ein roter Spieler. Wieso habe ich 3 rote Spieler? Ich habe sicher nicht 3 rote Spieler gehabt, Leute vorne. Das ist Betrug. Aber egal, alles easy. Komm, machen wir. Ja, ich muss da nur noch schnell, ich will da nichts verlieren. Hey, jetzt hast du mein Team schon gesehen. Ja, ich kann sagen, ich habe ein scheiß Team. Hä? Hä, wo? Wie? Okay, ja, da bin ich gespannt. Also, tak tak, spielen wir schnell 10 Spielminuten. Also bis auf 10, back, back, machen ganz schnell, dass der Oma nicht so lange muss warten. Sorry, gell? Also ich könnt gerne in den Kommentaren schreiben, falls der Oma dann nachher spielt. Was? Nein, es nur 51 Schweizer Franken kostet. Was? Der Jans Gaming World. Check ich auch nicht ganz. Im Live-Chat. Aber was? Ja, da könnte ich. Ja. Nein, ja, du kannst sehr gerne auf Schweizerdeutsch schreiben. Wir beide sind Schweizer. Aber du und Deutsch schreiben, was du meinst. Also da kommt ja kein Schwein draus. Ja, gut. Also. Das nächste Mal, wenn der Ball im Haus ist, dann wir Rage quitten. Oder im Goal ist. Ist am Downloaden. Hä? Check ich nicht. Also Rage Quit. Also ich check den liebe Jans Gaming World nicht, aber okay. Alles easy. Der hat, FIFA, ah, der hat erst jetzt FIFA 19 downloadet. Ja, dann spielt er wahrscheinlich noch nicht gegen dich. Geil. Du jetzt, weißt, neu auf meinem Kanal und schon mal ein Zuschauertest. Geil. Also seit dem 25. Ich auch. 30% bei FIFA 18. Was? 30% bei FIFA 18? Also wenn du über FIFA 18 jetzt FIFA 19 kaufst, kommst du 30% über, oder was? Das ist aber unfair. Was? Der Jans Gaming World, oder was? Nein, 19. Er hat 19 gekauft und hat jetzt 30% bekommen bei FIFA 18 auf FIFA 19. Hä, aber wieso das? Wieso kommt man 30% über? Wir als Vorbesteller kommen nur 10% über. Wie unfair ist das? Oder? Was meinst du, Omar? Was, also, das ist doch mega unfair. Wir als Vorbesteller kommen nur 10% über und so ein Noob, der es erst Anfang Oktober kauft, kommt 30% über. Nein, FIFA 19. Ja, frag du ihn, was er gekauft hat, dann könnte ich. Jans Gaming World, hast du dich selber geraucht? Geil. Also jetzt habe ich schon mal einen super Titel. Oma beleidigt meine Zuschauer. Hä? Aha. Ah, super. Hat dein Cousin mich abonniert? Ich habe dich voll eingeladen, super. Hat er? Cooler Siech. Super Latenz. Oh, gleich nicht so. Ah doch. Du Schutztrikot wechseln, genau, danke. Also, Jans Gaming World, was hast du geraucht? Ohne Ton. Was für... Du hast auch den Lukas. Ja, der hat mein Kollege auch gemacht. Oh, mit der Trainingskarte. Und was? Der Hazard? Was macht dein Kollege? Also dein Cousin? Das finde ich ja cool und so, aber geht das auch nicht da? Also weißt du, es tut so wirklich rückhalten. Aha. Ich kann den nicht. Ich weiß nicht, sagt der Jans Gaming World. Ich weiß nicht. Hey, ich rede die ganze Zeit Hochdeutsch. Ja, gute Besserung. Ich rede die ganze Zeit Hochdeutsch, fällt mir erst jetzt auf. So ein bisschen. Aber da kann ich ja die Cousin bitte mit Kopfhörern schauen. Hören. Jans Gaming World, irgendwas Grünes hat er geraucht. Warte! Was fürs Goal? Ich hab halt auf den Chat geschaut. Nee, Scherz. Hä? Oh, jetzt meint er, es sei auch noch lustig. Oma. Irgendetwas Grünes. Nee, Scherz. Kann nicht etwas dein Cousin etwas schreiben? Aha, mit dem Kopfhörer könnte das halt jetzt nicht. Ja, etwas mal mit dem Jans Gaming World. Würde ich nie anfangen. Anfassen. Würde ich. Also bist du ein Deutscher oder ein Schweizer? Hallo, Selman Bayokc. Bütschwak. Hallo Sedat, Selman. Ja, hallo Selman. Ja. Bin Gemüt. Was? Was hat der? Bi Günd. Hä? Ich glaub, dein Cousin hat auch irgendetwas geraucht. Ja, Bi Günd. Was ist Bi Günd? Ah. Ah, scheiße, ab Einwurf. Ja, merkt man's. Wieso, was bist du? Wohlherm, oder was ist das? Ah, das ist FC Zürich-Trikots, das ist mir gar nicht aufgefallen. Wei geht, wei, grusig, Oma, grusig. Ich arbeite aber in Zürich, Oma. Ja, ich arbeite in Zürich. Wie ich dort die Lehre habe. Bin Günd. Bin Günd. Ah, Deutschland ist Opfer. Gegen wer? Ha, gegen Holland. Wir fahren ohne Holland zu WM. Ohne Holland zu WM. Ich weiß. Ah, scheiß Flüge, hey. Ah, jetzt kann ich es dir ja sagen. 200. 200, ja. Ja, bei mir eben leider. Also, ich muss sagen, es ist okay gewesen. Vor allem eben mit, ah, weiß es nicht mehr. Ich glaube, irgendwie etwas für eine Inform, wo glaube ich etwa 20.000 war. Aber ich habe halt viel gezogen, wo etwas so 5.000 war und dann mein Kollege, der halt traden kann. Also mein Mitglied, der Leon. Grüß gehen raus an dich, Leon. Oh ja, wegen dem Leon, das habe ich euch gar noch nicht gesagt. Also ich tue mich jetzt eigentlich verhalten, wie ich nicht am Livestream wäre, weil ich halt mit dem Oma, wie ich der Oma halt noch nicht so gut kenne. Ah. Also ich merke, Oma ist viel besser als ich. Aber ja, der Leon macht eine kurze Pause, meine Kollegen. Also er bleibt weiterhin Swiss Gaming TV Mitglied. Aber er macht eine kleine Pause, hat momentan nicht gerade die Motivation zu FIFA 19. Ich weiss ich auch nicht. Ich kann es euch nur mal mitteilen. Aber es kann auch schon sein, dass in einer Woche wieder losgeht und so. Also ich kann da nichts sagen. Nein, gar kein Problem. Ja! Ja. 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 Wirklich? Also, wir können ja dann, wenn du Lust hast, nachher dann über PSN-Nachricht unsere Nummern austauschen. Ist gut. Dann können wir privat mal schreiben oder so. Aber sehr gerne, also, ja, für die Zeit, wo der Leon sozusagen in Urlaub geht, wieso hast du jetzt, du hast sicher jetzt Ferien, hä? Ja, der Leon, also jetzt 2 Wochen. Ja, es ist genauso wie der Leon und meine anderen Kollegen. Der Leon ist eben Deutscher. Ja, ein Deutscher. Ja, du musst unbedingt, ich schick dir den, du musst unbedingt Folge 5 anschauen von ihm. Ultimate Team Folge 5, dort ist er richtig ausgerastet wegen einem Gegner. Das ist so lustig gewesen. Nein, das musst du dir unbedingt anschauen, das ist so geil gewesen. Und unbedingt den Daumen nach oben und schreib irgendwie Kommentare. Ich habe zum Beispiel geschrieben, geiles Video, Leon. Aber schau mal, der Youngs Gaming World ist jetzt so still geworden, weil er sich fast nichts mehr getraut. Aber ja, wenn du natürlich in der nächsten... Nein, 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 nein. Wenn du natürlich nächste Woche Zeit hättest zum Game und willst dann auch vielleicht ab und zu einen Livestream machen, Television. Nein. Nein, ist Hobby. Wegen dem bei mir auf dem YouTube-Kanal gibt's auch keine Werbung. Also ich schalte auch keine Werbungen. Ich könnte, aber ich will nichts daran verdienen, weil ich noch nicht 18 bin. Aber ich finde, wenn ich eh nichts daran verdiene, wieso muss ich meine Zuschauer mit Werbungen nerven? Also ich bin da korrekt. Aber willst du dann auch ab und zu einen Livestream machen? Also hättest du Bock? Wieder würde ich dir eben meinen Kanal für die Woche anvertrauen. Aber sonst auch noch gamen. Eben, das können wir dann alles dann über das Handy klären. Weil da könnte eben irgendwie den Leon überzeugen, dass er einfach nächstes Wochenende Weekend League spielt. Und dann müsste sich eben. Nein, eben noch nicht. Er hat 899 Punkte von 2000. Mann. Und wenn du willst unter der Woche spielen, willst du das sicher schaffen, die 2000, nicht? Ja, und dann könnte er eben Weekend League spielen. Oder sonst darfst auch du dann die Weekend League spielen. Also weißt du, als Belohnung. Also, ja. Also wenn ich auch irgendwie eine Belohnung willst, das können wir alles besprechen. Hä? Also da bin ich ziemlich offen. Also ich bin. War meine wirklich auch schon mit 135 Abos, natürlich 135 vor allem für Schweizer YouTuber, die Schweizerdeutsch reden. Die hat ja gesehen in der vergangenen, also die Videos, so kann ich jetzt, die Videos, die der Leon hochgeladen hat, haben schon ein bisschen mehr Aufrufe kassiert, weil es halt hochdeutsche Videos sind. Also das macht so viel aus. Aber ich bin einfach halt Schweizer und ich bleibe Schweizer. Und es geht mir nicht um Klicks. Ich hätte schon so viel mal können Clickbait machen. Einmal im Livestream hätte ich fast aus Versehen FIFA 18 gelöscht, weil ich auf Optionen gegangen bin und ich wollte schliessen, also wollte beenden und ich wäre fast auf Löschen gegangen. Weil YouTuber hätte ich sofort in die Titel geschrieben, fast FIFA 18 gelöscht. Was habe ich? Ich habe das natürlich schon gesagt im Livestream. Oh Leute, shit. Bevor ich Tschüss gesagt habe, jetzt hätte ich fast wirklich FIFA 18 gelöscht. Ja! Aber ich habe es nie in den Titel geschrieben oder auch nie als Tag geschrieben. Wie, was bringt das? Was bringt Clickbait? Verstehst du? Ja. Ah, aber eben. Aber gleich meine paar mit 135 Abos. Nein. Nein. Ist das ein Penalty? Komm, lass mal durchlaufen. Ah, okay, man sieht es nicht. Unten links, unten links. Unten links, unten links. Unten links, unten links. Jawohl! Ich kenn dich nicht, aber ich hab gar nicht, wenn ich sage unten links, denkst du, ich will dich verarschen, aber ich spring trotzdem nach unten links und dann hab ich gewusst, du springst oben. Rechts. Jawohl! Gelb-Rot! Ui! Gelb-Rot! Psst, hey, nicht so fluchen, sonst wird YouTube aktiv und gesperrt das Video. Aber bitte nicht so, also natürlich kann ich verstehen, Rage und so, aber nicht extra rumfluchen, bitte. Nein, nein, das sag ich auch nicht. Alles easy. Ja, leider schon. Hey, Jans Gaming World, bist du noch am aktiv oder bist du am Schlafen oder was ist los? Jan, komm ins Bett! Es geht es. Ja, wenn er Deutscher ist, ja. Wenn er Schweizer ist, dann tut so, Jan, kommst du bitte jetzt ins Bett, es gibt uns gute Nachtküssli. Ja, ich kann ihn leider nicht verwerten, weil ich kann kein Zeichen, aber ah. Ja, ich muss halt so spielen. Messi oder was? Lozano! Oder was? Information. Oh shit. Was? Okay, gut. Gut zu wissen. Also du sagst wirklich, man braucht ein Lozano Inform. Sonst geht's nicht. Okay. Ja. Okay. Ja. Ich habe den Tank auch. Ah, scheiße, du hast schon gewusst, dass ich den habe. Weil ja irgendwie mein Team schon kennst. Hallo, Angelo Patrot. Komm, renn, du Sau. Ah, langsam habe ich ja geschossen. Hallo, Angelo. Du, ich glaube, der Jan ist eingeschlafen, Angelo. Willst du ihn mal bitte wecken? Aber wieso weißt du, wie ich jetzt mit dem Lozano spielen werde? Du kennst mich gar nicht. Komm, Party! Ich bin gerade am Gamen, siehst doch. Ich komme nachher, Party. Ich lade dich nachher ein. Ein guter Kollege von mir. Ja. Auch du? Ah, logisch. Alles easy. Okay, komm, komm, Ausgleich, Ausgleich. Ich habe einen Mann mehr, ich habe einen Mann mehr, komm. Ja, ich bin halt auch am Livestreamen, das ist halt wirklich. Nein, nein. Nein, so scheiße ist wie das Internet nicht. Ja, dann lad du mich nachher ein. Machen wir noch ein Rückspiel, aber zuerst. Ja, ich habe LAN-Kabel. Ja, habe ich. Ja, also bei mir läuft es eigentlich auch fast flüssig. Und sonst ladest du mich nachher ein. Aber zuerst muss ich mal den Angelo einladen nachher. Abseits! Ja, ich sehe es ja im Livestream. Du, der Hazard, hast du nur als Leihspieler, oder was? Aha. Wie teuer ist der? Okay. Aber also, da hast du eine Challenge gemacht, oder was? SBC. Kann man die noch machen? Wie lange noch? Ja, okay, aber bis dann schaffe ich nicht 700K. Aha. Und das geht da gut, ja, gut gespielt. Ja, aber der, dass du ihn immer kannst haben, brauchst du 700K. Und das geht jetzt so 23 Tage. Okay, ich tue dir mal einen Spieler vorschlagen in der Party. Ganz ein cooler Siech, also mein Kollege. Also er ist nicht ein Blöder. Gut, blöd ist er schon, aber trotzdem ist er cooler. So. Angelo, ich habe dich vorgeschlagen. Du kannst. Genau. Ja. Also nein, du siehst jetzt den Spieler vorgeschlagen, den, wo du willst Spielen einladen, kommt jetzt vorgeschlagen und dann kannst du ihn einladen. Also Angelo, du bist eingeladen worden. Jetzt musst du einfach noch kommen. Ja, komm Party, du bist ja eingeladen worden, Angelo. Hi. Ah nein. Ah, ja, jetzt musst du. Haha. Aha. Ja, das ist auch bei mir nicht so. Ich kann halt nicht so wirklich gute Ersatzspieler. Aber hey, stell dir vor, noch 23 Hallo. Tage. Ja, ist gut. Wer schaut? Mach den Ton aus. Angelo. Nicht chill mal schnell. Also, Angelo. Was ist? Ja, aber wegen dir rauscht es jetzt. Nein, es ist nicht gut. Angelo, entweder gehst du aus der Party oder tust jetzt nochmal. Wegen dir rauscht es jetzt. Nein, es ist nicht gut. Immer noch. Entweder gehst du aus der Party oder tust jetzt. So. Hi. Also. Ich habe dich jetzt stumm geschaltet, Angelo. Jetzt tust du den Ton ausmachen und dann ist gut. Hey, es ist mit im Livestream, Kopfverteilung. Hey, wirklich. Die Kinder. Das ist schlimmer als die Jans Gaming World. Jans Gaming World, der ist irgendwie nicht mehr aktiv. Ich glaube, der ist beleidigt, weil du ihn beleidigt hast. So. Ladest du mich ein? Hä? Ladest du mich ein? Angelo. Ja. Ja, warte schnell. Angelo, du jetzt nochmal. Ah. Ja. Kannst mich einladen. Gopfe. Nein, eigentlich ist er nicht so. Ich weiß nicht, was da wieder. Ja, finde ich besser. Ja. Du, warte. Nein. Okay, komm, für dich. Wenn du jetzt deine Trikots nicht ändern, dann rast dich. Nein. Ah ja, ich weiss, alles gut. Also. Ja, wo. Also wird dein Cousin mit dir spielen, oder was? Aber nur kurz. Ah, das tut mir fast weh, das Trikot ändern. Aber ich brauche jetzt fast noch 700.000 Coins innerhalb von 3 Wochen. Das schaffe ich niemals. Ausser der Leon findet wieder seine Motivation und tut richtig Sucht oder du und machen mit um Weekend League. Gut, dann vielleicht. Und dann noch gute Spieler ziehen. Ja, für den Hazard. Der sieht schon geil aus. Ja. Ja, ich weiß. Eben, das ist fast unmöglich. Ja. Eben wegen dem, mit der Weekend League verdient aber auch schon ein paar K. Schau mal, 30 Spiele. Hä? Schau, mit der Weekend League verdienst du aber auch mega viel. Schau, 30 Spiele mal 500 sind auch schon 150.000. Und sag mir jetzt, dass jede Woche, wenn du jetzt jede Woche könntest qualifizieren, also jetzt in diesen 3 Wochen sind das schon 450.000. Also brauchst du da 250.000 anders. Ja, und sonst hat der Rest vom Team verkauft, also die Ersatzspieler. Ich weiß halt nicht, ob da mein Kollege das alles schon gemacht hat. Doch, das bringt schon etwas. Die grossen Spieler braucht man eh nicht. Ausser die für die Bank. Ja, habe ich gesehen. Danke dir. 3 Zuschauer, das ist ziemlich gut für meine Verhältnisse. 3 stabile Zuschauer. Komm. Schau, schau, aber deine Latenz ist jetzt gut. Aber auch jetzt nicht mehr gut. Ah, du hast da Hazard rausgenommen. Nicht? Dich? Nein, du. Du musst halt die Stimme akzeptieren, also dass man dich kann hören. Ja, super. Ja. Ja, die Party ist nun öffentlich. Könnte man jetzt sehen. Chat, wieso schreiben die auch nicht in den Chat? Meine, ich rede immer mit mir selber, oder was? Also seit dem Cousin kommen dich immer noch nicht. Okay, komm, stoppen wir. Also, du schnell stoppen. Ich weiss, glaub's wie. Lo. Ja, Angelo, du musst gar nichts sagen, gell? Mach mich nicht verrückt, Kollege. Du gehst auf Party, nein, du gehst auf Dings, lang PSN-Knopf drücken, auf Ton und Eingabe, Ton und Gerät. Nein. Nein, nein. Nein, warte, das stimmt nicht. Was, anpassen. Wie kann man das so wieder aktiv? Warte. Party-Einstellungen. Ah ja, Party-Einstellungen. Gang auf Party-Einstellungen. Und dann auf Zulassen, deine Stimme geteilt wird. Was heißt das? Ja, was hast du jetzt bei Zulassen? Ja, immer zulassen. Jetzt sollte man dich hören. Also jetzt darfst du nochmal Hallo sagen, wieder zuschauen. Ja. Ja, hallo zusammen, ich bin Omar. Er ist der Omar, aber schon seit 41 Minuten. Ich frag mal Also die jetzt- Zuschauer, ob es jetzt geht. Aber Ja, jetzt geht's, sie haben mich gehört. Ah, Also komm. also herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. Das ist der Oma seit 41 Minuten, aber man hat ihn nicht gehört. Auch geil. Aber Ja, meine Diss hat man auch nicht gehört. Das ist auch schade. Das ist Hä? sehr schade. Was? Das ist so schade. Meine Diss hat man einfach nicht gehört. Oh ja. So, was lohnt ich denn? Jetzt, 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 jetzt. Nein! Eine Nein, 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 Zeit und ich schwör, gib ihm, gib ihm, gib ihm. Hey, bitte ohne Ton, wirklich. Er soll wieder seinen scheiß Kopf. Ey, Selman! Steck mal deine scheiß Kopfhörer rein. Oh, scheiße, Alter, du kannst ja hure gut Fresser schiessen. Nein, überhaupt nicht. Das ist Glück. Der ist aber gut gewesen. Der ist Zeig. gut gewesen. Schau. Bam. Ja, das ist voll gut gewesen, so geil. Ich kann das überhaupt nicht. Ja! Oh, das ist ja noch ein Böffen! Ja! Boom, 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 boom. Deli Ali. Er könnte jetzt aufhören. Du kannst das alles doppelt, Alter. Ja, jetzt bitte aufhören, wirklich. Ey, Selman, tu ein bisschen leislicher abschalten. Ja, wenigstens Tu ein bisschen leislicher. Das ist schlimm ab. Das ist schlimm am Fucken. Hey! Hey! Nein! Oh, mashallah. Ah. Nein, komm jetzt, tu nochmal. Komm, nein, wirklich, tu jetzt nicht ragen, bitte. Hey, ich tu dich voll Alter, unter tu mal Druck leislicher machen. setzen. Er sollte wirklich aufhören. Adnan! Kollege, was macht der Schwarze drinnen? Hey, hey, hey. Ey, nicht so Somal! aggressiv. Somal! Adnan! Adnan! Alles gut bei dir? Ja. Aber was macht der Adnan da? Kollege von mir. Ah. Wow, was ist das? Ah, Der aber muss sicher wir gegen spielen FIFA beide spielen. mega gut. Bis jetzt ist das ein Hammerspiel. Ja, ich konzentriere mich eben auch nicht. Ja, und? Das ist mir scheißegal, ich mich auch nicht. Also. Ah, das ist dir scheißegal, ja, weil du kannst dann gewinnen. Nein, Hä? ich konzentriere mich auch nicht wirklich. Wir haben einfach Spaß. Und dein Cousin anscheinend auch. Gut, jetzt Ja, hat er mein sich Cousin wieder hat ein immer bisschen Spaß. beruhigt. Jetzt hat er sich wieder Ja. Das ist, glaube ich, auf Gras. Der hat Arschhaare geraucht. Ja, aber man hat wirklich jetzt deine ganzen Disses nicht gehört. Das ist schade. Ja. Hättest du können Best of Omar machen. Best of Oma sprechen innerhalb von 40 Minuten. Ja. Keine, Ja, bam, die. weil man ihn nicht gehört hat. Nein, aber es soll wirklich bitte ohne. Es soll bitte mit Kopfhörer hören. Da, ich finde es lustig, mich immer beleidigen eben, das ist eben das. Nein, er sollte aber bitte wirklich ohne. Was ist das? Ich habe nicht mal angelangt. Also kannst du ihm wirklich sagen, so bitte, weil es ist wirklich für die Zuschauer nervend. Hey, hör mal auf, du. Und wenn er Alter. schon die ganze Zeit schaut, dann kann ich ja mehr schreiben als Hallo. Hey Selman, du solltest ein bisschen mehr schreiben, du solltest mich ein bisschen unterstützen. Ja, oder so, ja. Du solltest ein bisschen schreiben, hopp, Kenan, yalla. Yalla, du Saugofen, scheiß Schweinehund. Swiss Gaming. Wird verlieren, ah scheiße. Das ist Aber Swiss falsch geschrieben, der blöde Hund. Ja, er ist auch ein Ausländer. Ja, aber Er ist auch ein Ausländer. Oh, was eine Direktannahme! Yalla Martial! Keine Chance, keine Chance. Ja. Aber er sollte jetzt wirklich bitte. Swiss Gaming TV hat große Titten. Oh, Mann. Salman! Salman! Er sollte normal. Salman! Er soll mal aufs Mikrofon kommen. Er soll mal aufs Mikrofon kommen. Hey Salman, er ruft dich im Fall. Alter, nein, ich kann nicht mehr, sorry. Alter, Spaß gehört nicht mehr dazu. Hey Salman, komm mal. Wie heißt der Selman? Ja, siehst ja am Namen. Hä? Nein, er heißt Mustafa. Das ist der Kollege sein Account, eben. Sie machen auch YouTube. Er heißt Mustafa. Ja, Mustafa. Ja, das sollte halt der Mustafa kommen, ist mir egal. Hey Mustafa, komm mal. Aber er sollte wirklich mal den scheiß Ton ausschalten. Hey, das ist. Komm mal! Ja, er kommt gerade bei der Halbzeit. Er sagt, Okay. ich muss mich konzentrieren. Okay. Er unterstützt mich eben. Oh, jawohl! Yalla! Yalla, yalla, Gabriel Jesus. Ja, nein, es nervt wirklich langsam. Nein, sonst höre Boah, ich jetzt. nachher. Du weißt, wir machen nur Spaß. Ja, Comedy ja. gehört auch dazu. Hä? Comedy gehört auch dazu, das weißt du. Sergio Jedo. Ja, ich sag es, aber irgendwann ist es auch nicht mehr lustig. Ich meine, ich finde es ja selber auch lustig. Aber es nervt einfach die anderen Zuschauer. Schon nervt. Zum Beispiel Ja, ich jetzt Selman, mit hör der auf. Angelo sagt schon nervt. Weißt du, wenn man alles Ja. zweifach hört. Ey! Ey, du musst das Ergebnis lesen. 4-1. Schon schön, oder? Ah, pass auf. Wieso? Ah. Nicht ein grosses Maul haben, falls es fertig ist. Was? Ist das so Piso? Warte. Ja, wart, wart. Also weißt du, Robertson! Oh! So scheiße bin ich jetzt aber auch nicht. Aber verbessern kannst du dich im Fall. Hä? Verbessern kannst du dich aber schon im Fall. Also du hast Potenzial dafür. Danke, ja, dass ich mich verbessern kann, das weiß ich. Aber ich weiß, ich bin jetzt nicht so sad. Dein Vater stinkt. Es sollte jetzt mal Scheiss. ankommen. Ey, Salman, er hat dich gerufen. Heißt Er hat dich er, gerufen, komm daher! Heißt er jetzt Mustafa. Mustafa? Nein, Mustafa! Salman ist sein zweiter Name. Mustafa! Mustafa! Ich mache erst weiter, wenn er kommt. Ja, er kommt. Sag Hallo. Sag Hallo. Hallo? Mustafa, hallo, ich grüße dich. Er grüßt dich. Ich grüße dich auch. Ja. Könntest du bitte aufhören, so Scheiß schreiben? Ja, was, Ich hör auf, ist so scheiße, hat er gesagt. Was? Alles Spaß. Ja, er hat gesagt, es war alles Spaß gewesen. Ja, alles easy, aber es ist gut. Ist jetzt langsam gut. Scheiß Mädchen noch. Ich verstehe Spaß, weißt du, alles easy, ich bin auch nicht sauer. Und Angelo, nein, ich Vater raste stinkt. nicht aus. Nein, ich raste nicht aus, Angelo. Aber es ist einfach irgendwann gut. Weißt Ja, der Angelo sollte jetzt auch mal so ein anständiges Mikrofon kaufen, also Headset. Ja, gell, eher du bist ausgerastet in der Party, anstatt ich jetzt, also. Also wir sollten mal so. Wie heißt das? Wie heißt das auf YouTube, wenn man spendet schon wieder? Donation. Ja, wir sollten eine Donation machen für den Angelo. Nein, Für- mich. Nein, Donation für ein neues Mikrofon und für so ein neues Leben für Du ihn. bist so ein Hund, Mustafa! Mustafa, du bist ein Hund. Weißt du, was der geschrieben hat? Die Tante stinkt. Alter, nein, ich. Du kommst auch aus dem Nicht aus, deine Tante stinkt. Ich glaube, der hat in den Spiegel geschaut, wo er das geschrieben hat. Ey, du bist so ein Wichser, Alter. Fick dich. Wer? Du! Was da wichtig ist? Nein, Hey, du bist Angelo, bist ruhig, du Hund. Heb deine Fresse, Kollege. Was soll der Scheiß, Angelo? Benimm dich mal in meinem Livestream. So ein Hund, wenn der eins gegen eins will, kann ich kommen. Kopf. Wieso hast du die Party müssen wir dann wieder auf geschlossen stellen, sonst kann jeder reinkommen, Ja. wie er will. Wart, wart, ich mach schnell Pause, wart. Okay. Wart, da stimmt, ich muss ihn rausschiessen. Wart, mach eher mal und schiessen raus, ja. Ja, ich habe ihn rausgeschossen. Ja, rausgeschossen ist Goal. Ja, sorry, du hast Spaß gesagt. Sonst, wenn willst du, mache ich nachher ein Eigengoal. Ja, ist gut, machen wir. Dass ich auch eine Chance Also. habe. Nein, musst nicht. Machen wir fair. Privat. Was ist los mit dir? Deine Mutter ist auf XNXX. Die Mutter ist so fix. Oh Mann, komm ganz ehrlich. Muss ich dich bannen? Nein, hör auf, Selman, er tut dich bannen im Fall. Muss ich, also sorry, ganz ehrlich. Nein, tu ihn nicht, hure hart, er macht ja nur Spaß. Nein, ich will dich ja auch nicht bannen. Aber ich frage, ob ich muss. Also, Party ist jetzt, Nur privat. Spaß. Ja, alles ist ja. Häng. Ich hänge, Selman. Oder Mustafa. Oder was auch du bist. Kaiser Mustafa. Kaiser von Peking von mir aus ist mir sowas von scheißegal. Bratzas. Was ist? Was hat er geschrieben? Meine Mutter ist auf Bratzas. Was ist Katzas? Alter, ja, was 5-2. Was ist Katzas? Hey, calm down. Ich weiß selber nicht. Bratzers. So. Ey, was ist? Soll blockieren? Nein, tu ihn nicht blockieren. Ja, das sollte sich benehmen. Okay, Selman, tu dich benehmen. Ja, danke. Selman, tu dich benehmen, mach keinen Scheiß im Fall. Hure hart, Alter. Er gibt sich, weißt du, wie viel Mühe. Ich weiß. Ich will auch, dass er mehr Klicks bekommt durch das. Er will, ey, Das ist so lustig, weißt ey, er will, dass du mehr Klicks es ist bekommst. auch lustig, aber nicht Familienmitglieder beleidigen. Musst nicht auf Familie gehen, nur wegen dem. Und falls Kannst von er mir jetzt aus- am Schreiben bin, auch nicht auf mich. Auch nicht auf ihn. Kannst von mir aus auf sein Team gehen. Ja, von mir aus. Weil das hat der Die haben Leon das gemacht. Das hat nicht ich gemacht. Dein Hund ist eigentlich eine Katze. Ich hab keinen Hund. Dein Hund ist eigentlich eine Katze. Kollege, wie kommst du auf das? Dein Hund ist eigentlich Weißt, das nehme ich voll mit Humor. Das ist so mega. Das ist kein Problem. Wow! Ah, so etwas ist überhaupt kein Problem. Joel, hast du BO4? Nein, Hast du nicht? nein. Wieso nicht? Wieso hast du kein BO4? Weil ich nicht so Ballerspiel zocke. GTA aber schon. GTA habe ich ja, aber ich spiele es fast nicht mehr. Vorteil hast du Ich sicher. will dich zerstören. Kauf die BO4. Nein, Oh. sicher nicht wegen dir. Oh, jawohl! Ich schon BO4. Ja, spiel mal gegen Angelo BO4. Ich will dich zerstören. Ich schon BO4. Ja, Bruder, kauf dir zuerst ein so anstrengendes Headset, dann können wir zusammen BO4 spielen. Alter, ich hasse das, ich weiß auch nicht, alle haben das gleiche Headset, dann macht so. Büüb. Ja. Du kannst nur so. Büüb. Ja. Ja, aber weißt du, er zockt auch an der PS von seinem Bruder, weißt du? Ah. Er Der keine eigene PS. Nein. Also ich hätte mir eigene gekauft. Du Wichser, schreibt der. Wichser. Du Wichser. Wichser. Ja, Wichser, ja. Wichser. Ja, bin ich auch einverstanden mit dem Wichser. Ah, weil er denkt, ich habe Wichser gesperrt. Nein, ich habe von Wichser nicht gesperrt. Also, Ja! Abseits. Ja, ist abseits. Du stinkst aber schon, das musst du zugeben. Du stinkst schon. Ja, wer meint denn Angelo? Ja, ich glaub schon. Ja, das muss aber schon schreiben, wer er meint. Ja, eigentlich sollte er sich schon angesprochen fühlen, also von dem her. Also ich fühle mich nicht angesprochen, das ist das Ding. Ja, eben nicht du. BAM! Jawohl! Ja, was heißt, bringt er 6-3? Ja, Ja, 6-3. Sieht besser aus als 6-2. Ja, vielleicht sieht das 7-3 noch sexy aus. Wieso lischst du so langsam? Was? Lischst du so langsam? Wer hat das Gang geschrieben? mal Deutschkurs. Hey, ich! Guck mal, Deutsch. Hey, ich! Jetzt hat er sicher ich. Hä? Also 6, Hä, was läuft mit dem Team? also 6-4 sehen besser aus als 6-3. Ey! Guten Morgen, deine Tante-Team. Deine Tante-Team. Ja, das heißt mein Team, deine Tante. Meine Tante, deine Tante, hey! Hey! Meine Tante, deine Tante, hey! Ich muss nachts gerade kaputt wegen dir im Fall. Ja, ist ja schön. Sag mal, ich liebe Kurz. Kuratz. Kuratz. Ich hasse Kuratz. Nein! Ah. Aber wer hat denn jetzt gemeint mit dem Deutschkurs mich? Wer, ey, Salman! Wer hast du gemeint mit Deutschkurs? Deutschkurs. Wer hast du gemeint mit Deutschkurs? Niemand, der hat einfach so gesagt. Überhaupt nicht. Auch geil. Oh, was machst du? Er fragt mich Cody, was er macht. Jetzt bitte ich meine Spieler. Also Laufen! man könnte voll immer noch das schauen. Ach komm. Man könnte voll immer noch. Sag ihm, man könnte voll immer noch. Es sollte bitte mit Kopfhörern schauen. Selman! Schau doch bitte mal mit Kopfhörer, sehe ich Braun haben wir auch ihn. Was hast du geschrieben? Was? Sag mal, was? Sag mal, ich liebe Pitschka. Meinst du Pizza? Ja, Pizza. Nein, Pitschka. Nein, ich mach nicht, was du meinst, Selma. Ich bin eine eigenständige Person, ich mach, was ich will. Fertig. So. Gib ihm mehr und jetzt. Gib ihm. Steilpässe. Also Hey, ich komm, habe schon 4 Belohnungen freigeschaltet. Ja komm, wir tun jetzt noch 2 Matches miteinander gegen jemand anderen spielen. Ist okay. Ja, können wir. Also, ich lade dich ein. Nein, lad du mich ein. Lad du mich ein. Du hast besser Internet. Cup Season. Aber Oder komm nochmal, machst du nochmal das Match? Nein, vielleicht am Schluss, Ist gut. Nein, komm noch eins Match. Nein, am Schluss. So als Abschluss. Jetzt machen wir 2, 3 Spiele Cup Season und dann als Abschluss vom Livestream noch ein Match gegen dich. Ich habe noch nie Cup Season gespielt. Ich spiele auch nur Ultimate Team. Ah, jetzt tust du halt kurz Cup Season spielen, oder? Nein, ich spiele Ultimate Team, komm. Komm, Cup Season. Nein, Ultimate Team. Cup Season. Ultimate Team. Mein Kanal, meine Regeln. Meine PS, also meine PS, mein FIFA, meine Entscheidung, was ich spiele. Ah, komm bitte. Nein, ich spiele nur für Ultimate Team. Das Einzige, was ich spiele. Also wenn ich jetzt gegen dich so eine... Wenn du gönnst gegen mich. Gönn. Ja, was ist dann? Was wollen wir da? Ja, dann liest jetzt etwas aus. Weiss ich, schau mal. Nein, schon vorher sagen. Ey, ja was ist? Hallo, ja, hallo Selman. Sag mal, ich liebe Schupak. Nein, ich hab gesagt, ich mache nicht Sachen, die ich nicht will. Aber wo steht da Schupak? Schupak. Hä, wo steht da? Schupak. Fuck. Ja. Sag ich. Was hat der für Problem? Ja, sag mal, was hast du für ein Problem? Also jetzt mal ganz ehrlich. Sag mir. Sag mal, ich lieb. Oh Mann, du nervst Zelda. Selma, es muss anfangen, du regst auf langsam. Ist ja immer so. Mhm. Oh, du Arme. Nein, ist nicht schlimm, das ist bei uns typisch in der Familie. Es muss immer etwas lustig sein. Okay, also lad ich mich ein. Ja, ich muss schon etwas im Team machen. Ja. Also, was ist, wenn du quetscht, sag. Ja, ich weiß auch nicht was. Kommst eine Gratulation von mir rüber. Ja, was ist mit der Gratulation? Weiterverkaufen. Kommst eine Unterschrift über? Ja, ich brauche keine Unterschrift. Doch. Sie ist sehr wertvoll, vielleicht irgendwann. Spielen wir um Coins. Nein. Ich habe ja keine. Wieso nicht? Weil ich keine habe. Also du hast 5973. Ja. Also ich zeig dir jetzt etwas. Ja, wie hast du überhaupt gesehen? Dass, Ich bin den Livestream am Schauen. Nein, aber welche Mannschaft das ich kann, vorhin. Aha, ich zeig dir nachher. Warte, los mir zu, los mir zu. Ich Okay. zeig dir jetzt, wie man gut. Okay. Drückst auf den rechten Stick. Ja, Weißt du, wie reindrücken? Ja. Mach mal. Ja, Das mal hab ich. Passiert nicht, keine Angst. Hab ich. Warte, jetzt. Ja, ich den sehe ich. Das. Was bist du Level? 67. Ja. Dann scroll mal ab, bis du FUT Münzen 1000 siehst. Aha, einfach die kaufen, ja. Kann ich. 1000 mal 5, also das Beste. Nein, 15 geht's auch noch. Ja, eben das Beste. Bap, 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 bap. 1000 mal 5. Dort oben ist gerade dort oben gewesen. Ja. 4000, bam. Hab ich gemacht. Ja. Ja, Jetzt bekommst du stimmt. immer pro Spiel 1000. Ja, das habe ich total vergessen. Danke dir. 1500. Bitte. Ja, hey, Selman. Kenn dich gar nicht. Wer bist du? Ey, das ist nur Comedy. Swiss Gaming. Schreib's mal richtig, Bruder. Schreib's mal richtig. Da kann man weiterlesen. Schreib's mal richtig, Bruder. Hallo? Ja, Ah, gut. Also, wenn wir um Coin spielen, nein. Komm jetzt, wenn ich gewinne. Ja, wenn du gewinnst, dann. Ja, aber nein, dann verliere ich. Wieso verlierst du? Was willst du auch mal in Puff? Willst du auch nicht im Puff gehen? Ja, er will ja voll im Puff gehen. Weißt du, er ist wahrscheinlich Ah. jeden Tag dort, um seine Mutter zu besuchen. Hä? Oh! Oh! Los. Alter, er hat den gerade gegeben. Transfererlös. 727.000. Joel? Ja? Du hast 727.000 Transfererlös. Was? Warte, nein, Bruder, ich suche deinen Vater dort. Hä? Lustig war jetzt gewesen, ganz ehrlich, lustig war jetzt gewesen, entweder meine Schwester oder meine Mutter, aber mein Vater macht keinen Sinn. Du Idiot. Oh Aber mein für das Gott. hast du ja zu wenig IQ selber. Oh. Oh. Es gibt noch ein Diss Battle da. Ja, sicher. Was? Nein, das ist alles Spaß. Nein, alles easy. Mein Alles Vater ist easy. gay. Warte schnell. Dein Vater ist gay. Er ist mit seinem Vater, sie sind seiner Mutter am Schnurren wahrscheinlich. 100% kriminell, meine Gang kam, es Coupé AMG. Wir kommen goddamn, hey, you see. Hä? Wart, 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 wart. Jan, lebst du noch? Joel. Kollege, lebst du noch? Hallo? Oh Jan, hallo. Ja, Lebst du noch? Ja, sicher lebe ich. Ja, easy. Meine Zeit ist wertvoll. Ja, Jan, der Joel ist da. Meine Zeit ist wertvoll. Ja, meine Zeit ist wertvoll, deswegen verbringe ich sie ja mit dem Joel. Oh. Ja, aber eben, du Vater selber ist jetzt vorübergehend, habe ich ihn müssen blockieren. Er hat dich blockiert, du Opfer. Müssen. Haben müssen. Er hat dich müssen blockieren, weil du Eier aufregst. Hast du verstanden? Das Bettchen. Ich hab's Teil. Abonniere mich. Ah ja, nein, nur am Werbung machen. Aber Ja, hure scheiß Clickbait, der hure Sohn, Alter. Nein, er ist mein Videocutter. Wichtig. Entschuldigung, Videocutter, sorry. Du hast jetzt etwas in deinem Leben erreicht. Gell, er hat jetzt etwas in seinem Leben erreicht. Das ist mein Videocutter, also von dem her schon. Aber nimm dich auch ein bisschen zusammen. Ist gut. Ich? Ja, auch du ein bisschen. Also komm. Ich muss jeden beleidigen. Nein, muss nicht. Alles easy. Komm. Ja, leider schon. Lass mich ein. Ja. Ja. Ja, okay, warte. Warte schnell. Soll ich dich überraschen? Soll ich dich überraschen? Mich überraschen, ja. Wieso hast du ein neues Team? Nein, ich spiele jetzt. Ich kann auf Ehrenmal kann ich jetzt spielen. Okay, ja, das ich jetzt kann ein bisschen meine Videos etwas erreichen. Ich kann in meinen Videos etwas erreicht. Ja, das stimmt zwar, wirklich. Ja, das finde ich gut. Breitenstein hat Weil ich darf nicht groß schnurren, weil ich mache gar kein YouTube nicht. Ja. Nein, einfach ein bisschen zusammennehmen und wenn dein Cousin sich auch zusammengenommen hat, und ich kann auch wieder entblockieren. Also wieder ja, er ist jetzt sowieso gerade am Chillen. Also er hat gesagt, entschuldige dich nochmal. Warte, du hörst gerade. Entschuldigung, nur Comedy. Er hat gesagt, ist nur Comedy. Ja, aber es ist, es finden nicht alle lustig. Verstehst du? Ja, er hat gesagt, sorry. Es tut ihm leid. Ja, aber für den Livestream muss ich ihn leider oder blockiert lassen. Ja, tu ihn bitte im Block, komm jetzt. Ich habe mich auch eigentlich nur in was? Influencer, aha. Aber er macht keinen Scheiß mehr. Ja, er macht keinen Scheiß mehr. Er sollte jetzt da noch und das sagen. Selman! Komm mal aus dem WC raus, du Hund! Scheiß Scheisser, Alter. Sind wir schiessen, oder Durchfall? Nein, geblockt lassen. Ja, und du bist nicht mal Admin. Oder bist du Admin? Nein, muss ich dich noch machen. Nein, er hat gesagt, er tut sich ändern. Und ich bin jetzt nicht so und gebe auch denen eine zweite Chance. Was macht der Hund? Scheiße, was macht er auf dem WC? Ja, wahrscheinlich was man alles macht. Nein, ich bin nicht Admin. Ja, ich mach dich noch. Wir müssen eh nachher noch telefonieren, Jan. Also von dem her, ich lüte eh nachher an. Ey, sag mal, komm daher und entschuldige dich persönlich. Mit Vincent Lia, habe ich schon. Hier. Hallo? Ja, hallo. Geht's gut? Ja, und dir? Ja, mir geht's super. Ah, merkt man ein bisschen. Was? Man merkt es ein bisschen. Ah, okay. Ja. Hast du irgendetwas wollen vielleicht sagen? Eigentlich nicht, weil ich schon alles gesagt habe. Ja, Eben, meine Mutter hat mich ziemlich über dich aufgeregt. Ah, okay. Also könntest du vielleicht bitte das sein lassen tun, weil das nervt wirklich auch. Okay, sorry, Entschuldigung. Nur Comedy. Ja, du bist warm. Sagst einen Gruß. Was ein Gruß? Sagst einen Gruß an deine Mutter. Nein, Tschüss. lieber nicht, lieber nicht. Hallo? Ja, hallo, ich habe dich gepusht. Danke, Breit. Ich hoffe auch als Videocutter. Aber was hat's gebracht? 136 Abos. Danke, Jan. Ja, eben, ich tue dann nach dem Livestream Hallo? wieder. Ja, hallo. Hallo? Tu schon jetzt. Ja, ich Nein, hör dich. ich bin nicht gerade an meinem Laptop. Das kann ich nur an meinem Laptop. Jetzt wird weitergespielt und fertig. Tue wirklich nachher. Okay. Ich verspreche es dir. Ja, ist gut. Aber er muss sich wirklich ein bisschen zusammennehmen. Ich weiß, es ist nur Spaß. Mich hat es auch ein bisschen aufgeregt, aber meine Mutter noch nicht. Nein, er macht eben gern Comedy, deswegen. Ja, aber nicht so auf so eine Art. Verstehst du? Comedy bin ich absolut einverstanden. Ich liebe Comedy. Ich mache auch mega Spaß. Aber nicht auf so eine Art. Verstehst du? Ist gut. Er will eben, mein Cousin bringt immer alle zum Lachen und eben. Ja, das ist auch super. Und ich habe auch nichts gegen ihn. Er ist mir wirklich sehr sympathisch, muss ich sagen. Cooler Tier. Ey, du bist sehr sympathisch. Aber Ey, Selman, du bist sehr ein sympathischer Siech. Hey, Ja, nimm nicht alles ernst, was er sagt. Kannst du Ja. auch deiner Mutter sagen, das gehört heutzutage im Fall dazu. Ja, Also, aber so gehört mir das Scheiß. Ja, aber Gut. gleich, es findet halt nicht alle gleich lustig und es ist halt gleich noch live, verstehst Ja, ist gut. Das Aber ist kann mein Cousin noch dein Live anschauen? Du? Es sollte können, ja. Ah, ja, easy. Sie machen sich lustig über dich. Nein, einfach nicht. Nein, Jan, wirklich nicht. Es ist alles easy, Jan. Sie sind Schneider. Ja, der Videos schneidet für ihn. Also, ich schicke mal Einladung. Ja. Jan, weißt, aber du musst auch wissen, der Jan ist ein mega korrekter. Also, ich muss wirklich nicht beleidigen. Ja, also ich kann jetzt nicht sagen, ob er korrekt ist oder nicht, weil ich kenne ihn ja nicht. Weißt du, was Aber ich ich meine? kenne ihn ziemlich sehr gut. Er ist korrekt. Und auch der Angelo, der vorne reingekommen ist. Ich weiß auch nicht, was der heute hat. Ja, der ist auf Drogen gewesen. Keine Ahnung, ich weiß wirklich nicht. Ich tue mich auch für ihn mega entschuldigen. Aber ja, du, die Latenz ist am Arsch, jetzt nicht mehr. Ah, warte schnell, mein Spieler ist gesperrt. Oder Dings. Ah, wieso isst du jetzt während dem Livestream? Nein, ich hab Traubenzucker genommen. Aha, ah, verletzt ist er. Ah, okay. Du komm dođe, mater ti jebem. Also komm, Jan. Na komm, du dođe bisschen- mater da ja jebem. Also kannst du mich noch mehr einladen. Jan, du ein bisschen mehr schreiben, ein bisschen mehr kommentieren als Videocutter. Und fang mal an mit bisschen zusammenschneiden. Also was mega cool wäre, eben Monatsbest-of, da würde ich sicher ein paar Szenen von dem drin haben. Weil das ist geil gewesen. Nicht die, die wirklich beleidigt gewesen sind. Nicht das, aber die, die wirklich lustig gewesen sind. Danke, Jan. Also mit dem meine ich, Jan, tu mal das Video irgendwie speichern, also in deine Favoritenliste rein tun. Oder mach vielleicht eine Liste mit Swiss Gaming TV Videos für Monatsbest-of oder so und tun das sicher rein. Danke dir. Und ich nehme jetzt deine Anfrage an. Das wäre sehr nett von dir, Jan. Ich lüte eh nachher an, etwa so an, in etwa eine halbe Stunde oder eine Stunde kommt drauf an, wie lange ich da noch gamen will oder Zeit habe. Deutschland hat verloren 3-0. Wie viel? 3-0. Maschallah. Gut so. Also komm. Ah, komm, dein Ernst. Neue Ecke, neue Liga, neue Waffe. Also komm her, komm her. Jan, du musst mich jetzt unterstützen in den Kommentaren. Mich füre pushen bis zum geht nicht mehr. Ja, jetzt, genau, jetzt musst du mich Cousin blocken, dann kann er mich nicht mehr unterstützen. Genau, Schade. nein, ich kann ihn müssen, wirklich. Ja, er hat mich wollen unterstützen. Ja, er kann dich ja, er kann ja mit dir reden und ich konnte. Sorry, aber er ist ein bisschen, also Leute, alle die, die es jetzt sehen, ich bin ja eigentlich nicht so einer, der blockiert tut und ich tue ihn nachher entblockieren, aber für diesen Livestream hat es einfach gelangt. Er hat gesagt, du mich mit dem blockieren, ich will meinen Cousin unterstützen. Ha. Ich kann aber, gut, ich habe meinen Laptop gerade da, aber ich muss jetzt spielen. Ja, mach das schnell, ich mach so schnell Pause. Aber für das brauche ich mehr als 35 Sekunden. Ja, mach einfach schnell, ich mach nichts. Ich lade es einfach los. Also, ich kann nicht viel schreiben, muss Video und Musik schneiden. Ja, du musst auch mal mein Intro bearbeiten, weil gleich heisse ich wahrscheinlich nicht mehr Swiss Gaming TV. Aber zu das kommt alles noch ein Informationsvideo. Ich bin gerade so weit, warte. Sonst mache ich nachher Pause, dass es ausgeglichen ist. Schon easy. Salman, du kannst wieder schauen. Du kannst wieder schauen. Nein, noch nicht. Čekaj, sad će on tebi. Hajde. Lass einfach alles durchlaufen. Ja, eben. Kein X drücken. Irgendwie geht mein WLAN momentan nicht. Also das ist ein bisschen langweilig für euch als Zuschauer, aber ja, ist mir egal. So, jetzt warte. Nein, geht nicht. Ich muss das wirklich nachher machen, sorry. Ja, sonst mach's nachher, ist schon easy. Ich hoffe, er ist nicht sauer auf mich. Nein, ist schon easy. Wir tun eh nachher Nummer austauschen und dann kann ich dir das Foto schicken, dass er wieder kann. Aber kann ich jetzt einfach nicht zuschauen? Doch, er kann zuschauen. Einfach nichts schreiben, gell? Ja. Ja. Also wenn ich es unentschieden hole, dann spielst du nachher mit mir noch 2, 3 Spiele Kopfschießen und wenn du Ja, ist easy. gewinnst, was machen wir dann schon wieder? Ja, ist egal dann. Okay. Eigentlich Münze, aber es wäre scheißegal. Okay, aber wir können einfach sonst mal um Münzen spielen, wenn ich mehr Münzen habe. Ist gut. Ja, ist easy, ja. Wenn die 15 Machst du eigentlich Pack Openings? Ja, ich habe ja für 200 Franken und dort habe ich das Pack Opening gemacht. Ja, ich würde mehr Pack Openings machen. Ja, aber gut, so viel Franken würde ich nicht ausgeben. Ja. Aber schau jetzt, zu jedem Spiel komme ich jetzt 1000 Münzen über. Das sind dann bei 15 Spielen sind das wieder 15.000. 15.000. Dann musst du 15 mal 500. Dann musst du das zusammenrechnen, 15.000 mal wie viel? Du kannst gar nicht rechnen. Mal 7.500 sind 22.500. Dann plus die Weekend League wäre dann, ja, man könnte es rein theoretisch, wenn man wirklich gute Sachen noch will ziehen und dann für die Weekend League muss man sich ja auch zuerst qualifizieren und Spiel spielen. Also rein theoretisch könnte man in diesen 3 Wochen die 700.000 machen. Aber dann müssen wir wirklich gute Sachen ziehen. Also ich habe schon letztes Jahr Kühle die Legende gezogen. Also. 3, 4 Millionen K habe ich bekommen. Wow. Aber da habe ich richtig Glück gehabt. Ich habe 100 Stutz reingetan. Habe im letzten Pack, ich habe nur Scheiße zu dem letzten Pack habe ich genau in dem Moment habe ich es einfach gezogen. Wow. Ja, ich habe immer, ich tue nicht mega viel, so im Jahr vielleicht so 300, mehr nicht. Das geht noch. Und ich habe bis jetzt eigentlich immer nicht die mega mega Hammer-Spiele gezogen, aber immer okay. Was ist das? Was ist das für Scheiße? Die Scheiß La Liga-Spieler. Oh. Hast du das jetzt gesehen? Das ist knapp gewesen. Jetzt so, nein, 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 du! Schiefschanonen. Hier bimmt die Mutter. Abseits! Nein! Kopf! Schiefschanonen. Ah. Die Rot. Das ist das erste Mal, wo ich gegen dich im Führung stehe. So eine Scheiße, Alter. Die Spieler sind viel zu Omar. offensiv, die Verteidiger. Das ist das erste Mal, Ja. wo ich gegen dich in Führung gehe. Ja, habe ich gerade bemerkt. Ja. Jetzt muss ich mich aufregen. Da, du Schiefschanonen. Aber eben, schau, ich habe, glaube ich, noch mega viele Spieler im Verein. Ich meinte über 100 Spieler, also pro Saison, wenn man die alle verkauft, dann kommt man gleich noch etwa so 40.000 über. Also ich habe über 600 Spieler in meinem Verein. Ich muss nachher schauen, wie viel. Ich meinte aber noch. Ah nein, dann, Und ich mache auch Trading, also, pff, ja, also und ich der bin. Leon macht das auch, aber wenn du nächste Woche übernimmst mitspielen, also vielleicht schafft man, also das wäre einfach mega geil, der Hazard. Da muss man aber so Challenge machen, gell, für ihn. Ja, genau. Und die wird insgesamt 700 kosten. Ja, 700k. Okay. So, jetzt müssen wir einmal ein bisschen Schub geben. So, das gefällt mir. Nein, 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 nein. Also sag mir jetzt wirklich, mir würde sich jedes Mal für Weekend League qualifizieren. Das ist viel verlangt von jemandem, wo dann, also die Woche nicht, also die nächste Woche eigentlich nicht. Nein, Ja, erst nächste Woche, erst sogar übernächste Woche, also. Was? Könnte man sich theoretisch qualifizieren Nein, erst. für die nächste Woche, ja. Ja eben, aber dann musst du richtig viel spielen, aber. Ja, aber Da es musst sind du ja Gas geben. schon 899 Punkte, habe ich ja schon. Ich habe schon 1000. Also du musst noch Aber es- 1101 Punkt machen. Nein, 1000 nur. Das sind 2000, wo du brauchst. Doch, 2000, Ja, wo du eben, und brauchst. ich habe ja schon 899. Ah, ja. Ah, stimmt, bei dir, ja. Sorry. Ha. Ja, jetzt. Oh! Das könntest du doch schaffen, oder der Leon. Ich könnte ja euch abwechseln. Ich kann mit dem Ja, Leon ja. den Deal eingehen. Ich muss, eben, ich schreibe dir dann noch. Also wir tun dann nach dem Livestream schnell über PSN schnell die Nummer austauschen und dann schreibe ich dir. Hä? Ich gehe auf. Ist gut, danke dir Jan. Und eben merkt dir das Video oder den Livestream besser gesagt fürs Best of. Danke. Und eben, ich schreibe dir dann nachher noch. Also ich lüte dir nachher noch an, Jan. Nimmst wahrscheinlich eh nicht ab, aber ja. Muss mit Vincent Lee telefonieren. Was ist dein Ernst jetzt? Ja, ist gut, aber nachher muss ich mit dir telefonieren, dann später. Leute, mal an, wenn du Zeit hast, Jan. Ciao. Ei. Aber ist das okay für dich, Oma, wenn wir die Handynummer dann austauschen und ich schreibe dir dann? Super. Ja, ist gut. Super, danke. Weil dann könntest eben du und der Leon euch vielleicht die Arbeit unterteilen. Han morgen Abend Zeit. Ja, dann tun wir halt morgen Abend telefonieren, Jan, ist gut. Also, bis morgen Abend, du läutest an, Jan. Wahrscheinlich muss ich wieder anrufen, aber ja. Wieder, Hey, ja. was ist. Weil das wäre halt was ist mega geil, der Hazard. Weil, schau, sag mir jetzt für die 3 Wochen, jetzt mal Weekend League, weil eben 450.000 plus die 22.000, sagen wir, müssten wir noch 200.000 haben, dann Jawohl! Mann, die 200.000 kriegst du halt durch eben für Weekend League Spieler kriegst du sicher nochmal, sagen wir so, pff, also für Weekend League qualifiziert, also mal die 3 sicher nochmal die 100.000, also brauchst du noch 100.000, also musst du ein bisschen Glück haben bei den Pack Openings. Und du kannst ja wählen, was für Options du willst. Entweder 50.000 Münzen oder ein 100K setzen und dann wählst du Münzen. Also rein theoretisch ist es möglich. Es wird anstrengend. Vor allem, gut, nächste Woche, aber dann die anderen haben die dann halt wieder Schule. Für mich ist Welche Division bist Division 6, meinte ich. Sechs, okay, das ist gut. Die das etwa durchziehen mit ein paar Aggressionen. Das wird mir viel Nerven, das wird mir, weißt du, wie viel Nerven kosten. Aber das willst du doch machen. Ja, wahrscheinlich würde ich das so schon machen, ich müsste einfach schauen, aber sicher. Daumen nach oben bitte für den. Wie heißt es schon wieder? Scheiße. Oma! Omar, Ja, Oma, sorry, Blackout. Ah, schon easy. Ja, eben, wir kennen uns fast nicht. Also wirklich, bitte geben mal alle einen Daumen nach oben für den Oma. Wirklich für den Oma. Und dass du dich wirklich kannst konzentrieren, würde ich jetzt bei dir sagen, dass du es wirklich eher privat machst. Und beim Leon für YouTube. Ich glaube, das ist besser so. Da tue ich dann nachher noch alle Spiele verkaufen und schaue mal, also alle die, die ich nicht brauche, natürlich, die Bronzespieler. Und schaue mal, wie viel ich dort bekomme. Also ich könnte dir auch ein bisschen das Team verbessern, also ich kann dir ein paar Tipps geben. Sonst. Ja, kannst mir so. Weil dein Team sieht nicht schlecht aus, aber mit den Coins, die du dort drin hast, könntest du dir etwas Besseres bauen. Weißt du, was ich meine? Ja, mit den Coins, die dort wo in diesem Team sind, könnte ich locker den Hazard, aber dafür noch scheiß Spieler. Nein, du kannst Dings, du hast ja La Liga und Premier League, oder? Ja, Ich würde komplett Premier League geben. Ja, und Weil den Varan verkaufen und dann komme ich auch schon Ja, wieder der Münzen Varan über. ist 200, 200, fast mehr als 200K. Ist verdammt teuer für einen Innenverteidiger. Holst du dir lieber einen Laporte und einen Sanchez. Sanchez ist 40K, ist einer von der besten Verteidiger, ist auch overpowered. Ah, ich muss das alles mit dem Leon anschauen. Und mit dir. Vielleicht mache ich einen Gruppenchat, wäre vielleicht noch schlau, ein Gruppenchat, hä? Ja, das wäre schlau. Weil wenn's ums Team bauen geht, dann weiß ich einfach etwa, wie jemand wer spielt. Weißt du, was ich meine? Von den Spielern her und von Ja, den der Preisen her. Leon auch, also ihr könnt euch sicher gegenseitig sehr gut. Oh ja, das wird stehen. Und dann, oh, hey, stell dir vor, ich kann wirklich Hazard, das wäre so geil. Nein, ich muss auch noch ein paar Packs öffnen, ich muss auch noch Guthaben aufladen. Ja, ist Upside. Nein, Ist Upside. Nein. Was? So, ah, stimmt wegen dem Goalie, fuck. Was macht denn der Gabriel Jesus? Ist der schwul oder so? Meine schon. Ja, ich glaube, die, ne. Bei mir dürfen alle so sein, wie sie wollen. So. So, ein bisschen führen. So. So. Komm, komm. Unentschieden Du wäre dummes. geil. Unentschieden wäre geil. Aber natürlich wäre es jetzt eigentlich schlauer, wenn man weiter so spielt. Oder halt jeder für die Division. Rivals. Ja, die Rivals, ja. Ein paar Punkte holen, aber ich bin halt dort scheiße. Aber besser als halt nichts. Ah, ich muss schauen. So. Oder nachher statt Spieler verkaufen, aber im Livestream ist das halt auch scheiße. Aber jetzt. Nein, du bist doch, nein, du bist doch dumm wie nichts. Also, Leute, was ich jetzt nachher noch eins, maximal zwei Spiele, kommt drauf an, ob ich gewinne, dann Cup Season, wenn nicht, dann nicht. Also wenn ich unentschieden spiele, dann noch eins, zwei Spiele Cup Season. Ja, ich könnte mir echt gut vorstellen, dass wir ein gutes Team sind und das macht auch noch mega Spaß, finde ich. Und dann wird der Livestream etwa so, sagen wir, bei 2 Stunden und 15 Minuten sein, das ist ideal. Eigentlich kurz für meine Verhältnisse ist das fast eigentlich schon kurz, aber ich habe heute auch ein bisschen später angefangen wie sonst. Und Bis wann darfst du normalerweise spielen? So meistens eigentlich 8 oder so, aber heute ein bisschen später. Ja, ich suche immer die Nacht durch. Meine PS ist halt im Wohnzimmer. Nein, Mann! Der Mustafa hat keine Freude. Ja, der Mustafa ist im BO40 spielen. Gegen den Angelo. Nein, nicht gegen den. Ja, der Angelo hat noch mal das Headset, aber ja. Das billiges Headset aus immer einer Ecke aus China. Aber weißt du, Angelo schreibt im Chat, ich will ausrasten, aber wer kommt einfach in Part und tut mit Wichser und so beleidigen? So. Einfach unnötig von mir. Meine Güte, Mann noch mehr. Seven. Hä? Hast du etwas gesagt? Ist nešto rekao? Jesi? Šta? Šta bi? Lauf, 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 lauf. Ist nochmal. Ich brauche keinen Fehler machen. Ui, ei, ei, ei. Eklig, wird eklig, wird eklig. Oh, super. Oh mein Gott, Alter. Ah, Musst wechseln? Nein, ja. Aber ich habe wieder auf weiter gedrückt, ich voll Horst. Ja, warte. So. Ah, wer hat jetzt? Hast du schon wieder Pause gedrückt? Ah. Ja, wie ich will wechseln. Ah. Vorne habe ich auf weiter gedrückt, habe ich ja gesagt. Ich mal der Hund, Alter. So, ich bin bereit. Gut. Meine Waffe kommt. Deine auch, hä? Ja, meine auch. Lozano. Ganz klar. Ja, wie wir es erahnen. Der Lozano, der Kokain-Dealer. Mexikanischer Baron. Aber wie viel ist der Wert der Lozano? 30k etwa. Ah, scheiße. Nur schade. So. Mann, ja, das ist scheiße gewesen. Also, weiter geht's noch mit Division Rivals. Hey, Kung Fu Panda oder so. Zwei, drei Spiele und dann ist auch gut. Und dann, also nachher schaue ich schnell, wie viel. Was ist das gewesen? Wie viele Spiele ich kann und die dann nachher, nach dem Livestream natürlich, wie für euch ist das scheiße, aufmachen oder verkaufen. Und dann sehen wir, wie viel Münzen ich habe. Bravo. Wir Hallo? haben King in the Base. Jan Breitenstein. Ich habe gemeint, du musst mit dem Vincent telefonieren. King in the Base. Hat der Vincent gleich keine Zeit gehabt für dich? Alter, hast du es? Hey, Mustafa. Mustafa. Habe ich schon. Musti. Und was hat er gesagt? Was hat der Vincent gesagt? Mustafa. Nein, wir Siehst- haben beide geredet. Steh op. Polako, šta rasturiš sofu? Tri su u čošku. Jedno na jedno. Pičku materinu. Nochmal ein Video mit ihm. Aber du hast noch kein Video, also wir hätten nicht gesehen in deinem Video. Oh, Joel, Joel, Joel. Gut gespielt, mein Kollege. Para, para. Also jetzt habe ich 7000 und jetzt schauen wir mal schnell, wie viele Spieler habe ich in meinem Verein? Nur 109. Ui, ui, ui. Das ist nicht gut. Also sehr wenige grosse Spieler, die ich nicht brauche. Und das sind alles untradable. Alles untradable. Was, Ibrahimovic? Ja. Leno. Ich habe nichts. Nichts, was ich kann verkaufen. Ich mache jetzt ein bezahlte Corporation mit ihm. Was, du musst für ihn bezahlen, oder was? Nein, er zahlt sicher ihm. Sie machen eine bezahlte Kooperation wahrscheinlich. Kannst du mir mal schnell zeigen, wo die Challenge ist mit dem Ding? Du musst auf Einzelspieler. Ja, Squad Building. Dann Squad da. Building Challenge. Ja, genau. Und das ist aber nicht die Live-Version. Hä? Das Ja, ist, das ist nicht Live-Version, das ist die Fix-Version. Nein, nein, du kannst sie nicht machen. Du spielst zu wenig im Verein. Ah ja, aber ich will nur wissen. Oh, da brauchst du mega viel, ey. Also ich muss 600.000 machen. 600.000, what the fuck. 690.000. Und dann, also eben 100, sag mal 150 kommst du durch Foot Champion. 450, also brauche ich noch 250, what the. Ja, das wird schwierig. Also 1, 2 Spiele Dings. Also Cooperation machst du mit ihm, das finde ich schön. 1, 2 Spiele noch Division Rivals und dann ist gut. Wenn wir da ein Warte schnell, bisschen warte schnell, warte schnell, warte schnell. vorarbeiten. Was? Warte schnell. Ich kann schon starten. Was? Nein, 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 geh raus, geh raus. Geh raus. Ah, und dann verliere ich, oder was? Nein, nein, du kannst auch normal rausgehen. Okay, ja. Es passiert nichts. Ah, was ist? Es passiert nichts. Schau, gib mir. Warte, warte, ich kurz schnell dein Team anschauen. Ja. Warte, ich sehe nicht, wer im Goal ist, aber warte. Ah, Musst du dann einmal swippen. Warte schon. Muss schnell schauen. Wer hast du da? Der Varan? Navas, Nacho. Weißt du, was du kannst Video habe machen? ich jetzt hochgeladen mit ihm. Super. Was ist? Du kannst den Varan, den Nacho und den Navas verkaufen. Dann machst du ein komplettes Barclays Premier League Team, weil das bringt dir nichts. Ah, wie viel Weil der das ist Varan nur, noch wert? Ja. 200.000. Dann auf Transfermarkt anbieten und dann Ja, ich weiß. Preisvergleich. Ich weiss, Gut. 200.000 für wie viel habe ich gepostet? 188, ich würde sogar noch Gewinn machen. Wart, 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 nicht drauf tun, wart. Nein, ich tue nichts drauf. 2800 kann ich Er ist, Nacho ist, weiß auch nicht wie viel, 2000, 3000, er ist ein bisschen gestiegen. Ein bisschen und Navas habe ich. Aber das muss ich wirklich mit dem Leon abmachen. 15.000, ja. Weil es ist recht viel Geld für nur 3 Spieler. Aber was willst du mit dem Vorschlag? Also, meine. Was willst du mir vorschlagen? Warte, Also ich kann zuerst mal, warte, ich kann zuerst mal in mein Team zeigen. Vielleicht kann ich ja dort einfach ein Untradable, der gut ist. Verstehst du, wie ich meine? Ja. Ah, also zum Beispiel. Keine Ahnung, Ja, ist gut. Der Leno würde ich ins Goal tun. Ja, aber Leno ist gar kein Parkley. Doch, der Leno ist Barkley. Oh ja, Der spielt bei sicher. Arsenal. Ja, stimmt, der hat ja gemacht. Der Leno ist Goal. Dann dafür der Fabregas ist halt ein bisschen langsam, aber dafür könnte ich auch Mittelfeldspieler verkaufen. Oder nein? Nein, Fabregas ist nicht gut. Okay, aber Ich würde dann Innenverteidiger habe ich Innenverteidigung. Ja, aber ich würde dann kaufen. Innenverteidiger. Würde ich dann einen Rüdiger. nicht. Warte schnell, vielleicht habe ich gleich etwas in Verteidigung. Nein, du hast nur einen Mina. Also, Aber warte, der ist auch was nicht gut. willst du? Rüdiger? Ja, aber der ist nicht im Verein. Nein, Der ist tu ich mal ein 81er. suchen. Ich tu mal suchen. Wie viel das wird der Rüdiger? Rüdiger, oder wie wird der geschrieben? Rudiger. Einfach Rudiger. Ah ja, der Antonio Rüdiger. Der kostet 81, ja. ja etwa so 3000. Wie viel kostet? Kannst du das schnell nachschauen? Varan? Varan kostet etwa 2. Warte, ich schaue es ganz genau an. Ah, Warte, ich kann es ganz genau anschauen. Varan. Wo bist du? Ich tue ihn mal auf Dings, auf Kandidatenliste. Also der Varan 100, 150, nein, 180k. Kostet er? Ja, dann mache ich 8k minus. Wieso 80k? 8. 8, ja eben, 8. 180, der Dings kostet, sag mal 2000, der Dings, sag mal einfach 200.000. Dings, der kostet 4000, wer willst du denn als zweite Innenverteidiger nehmen? Warte schnell, es hat eben sehr viele Möglichkeiten. Ich wollte eben schon eine billige Variante, die gut ist eben. Ja. Weil du hast willst ja gesagt auf der- Sanchez. Sanchez ist eben teuer, das ist das Problem. Der ist Ah. etwa 40k. Warte, wer haben wir da? Ah, ich muss jetzt selber überlegen. Ah, ich probiere Der mal am Laporte. Leon anzurufen. Vielleicht hört die jetzt gerade den Leon, vielleicht auch nicht. Laporte sagst du, suche ich da mal. Leon, nimm ab. Leon, wenn du das siehst, oder besser gesagt hörst, ruf mich bitte an, es geht um unser Team. Ich habe da einen Vorschlag bekommen von Omar. Wer Omar ist, erkläre ich dir dann später. Bitte ruf mich an. Gut. Auch die Qualität wird derzeit nicht aus. Die Qualität ist momentan am Arsch. Ja, gut. Nein, dann sagen wir auch, lassen wir es da, sind wir bei ein bisschen weniger als 2 Stunden. Dann tue ich nachher vielleicht noch 2, 3 Spiele privat spielen, was ich nicht gut. Wir haben schon 11. Dann tue ich das jetzt mit dem Oma selber anschauen, weil ich habe jetzt gerade die Info bekommen, die Qualität hat nicht, also lange nicht mehr so gut aus von der PlayStation. Und ich will nicht, dass das abbricht. Also ich bedanke mich fürs Zuschauen. Gang abonnieren, Gang Glocke aktivieren, Gang kommentieren, Gang Daumen nach oben geben für den Omar und bis zum nächsten Mal. Omar darf noch etwas sagen. Ja, danke. Also von mir auch aus einen schönen Abend und bis zum nächsten Mal. Haut rein, euer Swiss Gaming TV.